Hast du dich jemals gefragt, warum Kamele oft ihren Kopf heben und sich umschauen, nachdem sie Wasser getrunken haben? Das ist so drollig. Also, ich kenne eine alte Legende aus der Mongolei, die diesem Rätsel eine magische Erklärung gibt. Stell dir vor, Gras, das sich wie Meereswellen bewegt, soweit das Auge reicht, und in der Ferne Berge, die so hoch sind, dass sie die Wolken berühren. Jetzt, mach die Augen zu und komm mit mir in den Wald der Geschichten. Oh, meine Güte, du hättest die Kamele vor langer, langer Zeit sehen sollen. Damals hatten Kamele die prächtigsten Geweihe, die du dir vorstellen kannst. Sie hatten die schönsten Geweihe, die du je gesehen hast, hoch und stolz wie Baumäste aus Gold. Sie fingen das Sonnenlicht ein und funkelten, wenn sie durch die Steppe liefen. All die anderen Tiere blieben stehen und staunten, weil Kamele aussahen wie Könige. Und hier kommt das Wunderbare. Es gab ein Kamel, das genauso freundlich war, wie es schön war. Es hat nie mit seinen Geweihen angegeben. Ehrlich gesagt, es hat sie kaum beachtet. Es war viel zu beschäftigt damit, allen zu helfen. Eines Frühlingsmorgens wanderte das Kamel runter zu seinem Lieblingstrinkplatz am Fluss. Das Wasser war kristallklar und spiegelte den blauen mongolischen Himmel wie ein riesiger Spiegel. Es beugte sich runter für einen schönen, kühlen Schluck, und genau da tauchte ein Reh auf. Rehe hatten zu der Zeit damals überhaupt keine Geweihe. Ihre Köpfe waren glatt wie ein Flussstein. Das arme Ding sah ein bisschen aus wie ein großes Kaninchen mit langen Beinen. Das Reh blieb wie angewurzelt stehen, als es das Kamel entdeckte. »Oh, meine Güte«, hauchte das Reh, seine Augen wurden ganz groß. »Diese Geweihe, die sind das Schönste, was ich je gesehen habe.« Das Kamel schaute hoch, Wasser tropfte von seinem Kinn. »Diese alten Dinger?«, sagte es bescheiden. »Ich denk eigentlich nie an die.« »Aber morgen ist die Hochzeit von meinem Cousin«, erklärte das Reh und hüpfte aufgeregt. »Alle werden da sein, alle Tiere aus der ganzen Steppe. Würdest du vielleicht, darf ich deine Geweihe ausleihen? Nur für einen Tag.« Nun, das Kamel war eine vertrauensvolle Seele. Es sah, wie viel das dem Reh bedeutete, und außerdem waren sie Nachbarn im Grasland. Was könnte schon Schlimmes passieren, wenn man einem Freund hilft? »Klar darfst du«, sagte das Kamel freundlich, »aber du musst versprechen, sie morgen Abend zurückzubringen, genau hier am Fluss, wenn die Sonne den Horizont berührt.« »Oh, ich verspreche es total«, rief das Reh und hüpfte praktisch vor Freude. Das Kamel nahm vorsichtig seine schönen Geweihe ab und setzte sie dem Reh auf den Kopf. Die Verwandlung war unglaublich. Das Reh schaute sein Spiegelbild im Wasser an und konnte seinen Augen nicht trauen. Es hatte sich noch nie so schön gefühlt in seinem ganzen Leben. Das Reh sprang zur Hochzeit. Seine neuen Geweihe glänzten im Sonnenschein. Und was für ein Fest das war! Alle machten dem Reh Komplimente. »Wie prächtig«, riefen sie, »wie königlich!« Am nächsten Abend kam das Kamel zurück zum Fluss, genau als die Sonne unterging und den Himmel orange und rosa färbte. Es wartete. Und wartete. Und wartete noch mehr. Aber das Reh kam nie zurück. Weißt du, was passiert ist? Dem Reh gefielen die Geweihe so sehr, dass es beschloss, sie zu behalten. Es rannte weit weg in die Wälder, wo das Kamel es nicht finden konnte. Und deshalb, sagt die Legende, haben Rehe heute Geweihe und Kamele nicht. Und hier kommt der wirklich interessante Teil. Oft, wenn ein Kamel Wasser trinkt, hebt es seinen Kopf und schaut sich um. Es sucht immer noch nach dem Reh, hofft immer noch, dass vielleicht, nur vielleicht, heute der Tag sein wird, an dem das Reh endlich sein Versprechen hält. Die mongolischen Hirten, die in der Steppe leben, sagen, diese Geschichte lehrt uns etwas Wertvolles. Sei freundlich und hilfsbereit, ja, aber sei auch weise, wem du vertraust. Nicht jeder, der ein Versprechen macht, hat ein Herz, das ehrlich genug ist, es zu halten. Wahre Freundschaft bedeutet nicht, sich etwas zu leihen und es zu behalten.
Es bedeutet zurückzugeben, was dir anvertraut wurde. Also, wenn du das nächste Mal ein Kamel im Zoo oder auf einem Bild siehst, schau genau hin. Siehst du, wie es seinen Kopf hebt nach dem Trinken? Jetzt weißt du, es sucht immer noch nach dem Reh, wartet immer noch. Das ist die Legende vom Kamel, und sie wird seit Hunderten und Hunderten von Jahren an Lagerfeuern in der Mongolei erzählt. Jetzt möchte ich, dass du was machst. Erstmal, denk an ein Versprechen, das du vor kurzem gemacht hast. Vielleicht hast du dir was von einem Freund geliehen oder jemandem gesagt, dass du ihm mit etwas hilfst. Hast du das Versprechen gehalten? Wie hat sich das angefühlt? Jetzt stell dir vor, du bist das Kamel. Mach die Augen zu und stell dir diese wunderschönen goldenen Geweihe auf deinem Kopf vor, wie stolz und besonders sie dich fühlen ließen. Jetzt stell dir vor, du leihst sie einem Freund, und der Freund bringt sie nie zurück. Wie würde sich dein Herz anfühlen? Traurig? Wütend? Enttäuscht? Hier ist deine Herausforderung. Diese Woche möchte ich, dass du etwas machst, das zeigt, dass man dir vertrauen kann. Es könnte sein, dass du etwas, das du dir geliehen hast, pünktlich zurückgibst oder ein Geheimnis bewahrst, das jemand mit dir geteilt hat. Oder vielleicht eine Hausarbeit machst, die du versprochen hast zu machen, ohne dass man dich erinnern muss. Oder mach ein neues Versprechen an jemanden und halt es auf jeden Fall. Und hier kommt der lustige Teil. Manchmal, wenn du diese Woche Wasser trinkst, aus einem Glas, einer Flasche oder einem Brunnen, möchte ich, dass du deinen Kopf hebst, genau wie das Kamel es macht, und dich umschaust. Lass es dich daran erinnern. Ich bin jemand, der sein Versprechen hält. Vielleicht könntest du sogar jemandem in deiner Familie diese Geschichte erzählen und schauen, ob sie bemerken, dass du dein spezielles Kamelkopfheben machst, wenn du trinkst. Denn der beste Weg, das vertrauensvolle Herz des Kamels zu ehren, ist nicht aufzuhören, freundlich zu sein, sondern eine Person zu sein, die diese Freundlichkeit verdient. Sei der Freund, der immer die Geweihe zurückbringt. Bis nächste Woche, ihr Versprechenhalter.